Alter. Richtig. Ey, meine Blutzirkulation, Alter, die ist ganz. Keine Ahnung, Alter, ich weiß gar nicht. Ich bin in Gear 2, Alter, ich sag's dir, Alter. Kommst du? Um 8 Uhr muss ich auf. Ah, geht noch. Yo! Wie mein Schlafrhythmus, nein. Das ist nicht früh. Das ist Ja! Die haben jetzt das. Oh mein Gott, Alter. Hey, ich brauche eine Verschnaufspause eigentlich jetzt, Alter. Eigentlich schon lange mal eine Pause. Ich bin so ein Rentner, Alter. Alter, ich habe wieder aufgeholt, was willst du? Ah! Ja, Geiti, lass es raus! Lass es raus, Geiti! Lucis braucht eine Rechnung gestellt. Ja, der Lust ist eben, der mit der Hinterbehalte, gell? Ey, Kollege, der mit Banane. Ey, der Hund, Alter. Was ist das? Das ist schön. Ey, wer tut das? Der Lucis, ja? Der andere Liga momentan. Hey! Lucius! Digga. Alter. Oh mein Gott. Warte, warte, ich habe extra gebremst, Alter. Okay, wobei. Der ist so ein Hund. Der ist nur die Kinder der Lucis. Ja, das machst du auch. Das ist Karma. Ja, einfach nicht viel schiessen. Ja, beschweren sich, wenn es andere machen, ne? Oh mein Gott. Aber ich hab gar nichts gemacht, gar nichts. Ich habe nur eine Bier getrunken. Hey, nein, ich kann nicht mehr. Kann nicht. Hey! Ich will nicht. Hört mal auf! Oh mein Gott, ey, nach so verfahren. So, hey. Ey, grad zwei rote. Sag's noch. Ja, noch nichts mehr. Wow, wer Ich habe gesagt, meine Vision ist es so gewesen, 12 Spieler zu haben, die sich gegenseitig anschreien. Dritter Platz. Ich glaube, da kommen wir ein Stück näher jetzt. Dritter Platz bekommen blaue. Ja, Raketen bekommen. Ey, die Raketen, die nichts braucht. Nichts. Meine Vision wird langsam Realität, Alter. Und Lucius hat drei Pilze am Rad. Oh, Alter. Ja, Lucius! Schau der. Lucius! Oh mein Gott, wirklich. Ja, Lucius! Nein, Lucius ist auf der 2, Alter. Nein! Hey, Jungs, gebt mir doch Mühe, Alter. Haltet den Lucius weg, Alter. Richtig und richtig. Haben wir noch holen. Wo ist Digga, der ich bin Geiti? trotzdem vor dir, ich bin trotzdem vor dir. Ja, du zeigst Geiti und Lucius auf dem gleichen Platz. Geiti, bitte. Du darfst nicht Lucius vor dir lassen. Nein. Ich gebe mir alle Mühe, Sehr die gut. ich kann. 38, wie schlecht. 38. Ja, komm. Das kann sich jetzt ändern. Jetzt hast du noch vier Rennen. Ja, Und ich mache gut, Fehlstartungen. gut. Ja, das ist gut. Ja, komm, wir haben so 5, 6 oder so. Ich weiß auch nicht, Digga. Aber ich komme schon zurück, keine Oh Angst. mein Gott. Ich komme. Ey, Oh, oh mein Gott. Ich hab nicht so genug. Jano, ich habe das gesehen. Und du, gar nicht. Ich fass es nicht. Und ich bin nur grüner als dritt. Als Da! Kommt halt in meine Nähe, Alter, und ihr werdet abgeknallt, Alter. Wie ist etwas? Oh, der hat rote. Pass du. Wer rote? So ein Ding. Ah, ich sehe sie in seinem Stream. Ah, da, schau! Lucius! Okay, der ist Lucius abbekommen. Ist auch okay. Und wagt es nicht, mich zu überholen. Wagt es nicht. Ah, der bin 12. Leute da Ihr überholt. seht's jetzt, Alter. Ihr seht's jetzt, was ich da habe, Alter. Wagt es nicht, Alter. Oh, der hat rote, Alter. So eine Pisse. Die haben auch mit der Lisa abschieden. Hey, ich stehe jetzt. Grau. Ich hab schon gemeint. Ey, wer hat Rakete? Wer sniped da ehrenlos mit Banane an? Man hat gesagt. Jo. Das war das so ein Hund. Ein Lack vor Hund. Ey, da schießen die Kinder. Drei Nein, Leute. Alter, meine Roten sind weg, Alter. Hast du die Kinder geschossen? Ja. Ja, wieso? Es ist einfach drei rote Kinder. Nein, Lucius ist vor mir, Alter. Oh mein Gott, ich hab's so verkackt. Und Alter, NPC geht auch alles. Hey, ich Oh hab mein nicht Blumen Gott. gehabt, Mann! Ich hätte so viel Feuerbälle gespammt jetzt, Alter. Oh, 39 Fallout. Ja, du, wie kannst, Alter, es ist No Nut November, Alter. Kannst du dich nicht zurückhalten? Du bist noch nicht Xbox, oder? Verpiss dich, danke schön. Hey, verdammt, wenn der scheiß Geist muckt mir mit Pilz, Mann! Ich hab mich so verfahren. Nein, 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 nein. Lang. So, gib, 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 gib. Ah. Gib. So. Oder. Was für ein Narr! Ich kann einen Pilz aktivieren, Mann, sickter! Vorsicht. Okay, ich bin Vierter. 4 Stunden für Lifestyle, ist okay. Oh mein Gott, nur wegen Jano bin ich fünf. Nein, Lucius ist auf der Eins. Lucius Also, ist. wie viel ist Juli? Was? Er hat mich aufgeholt. Ah, wie, ich hole auf, Alter, ich hole auf. Ja. Oh mein Gott, der Lucius ist vor mir. Und noch zwei Rennen. Ja. Und jetzt muss ich zweimal Lucy brechen. Lucy. Komm, Lucy. Alex Lucy. Ja, jetzt sind wir auf der Schweizer Map Kopfdeckel nochmal. Okay. Du kommst Ein hier auf die Vorteil. Donation. Ein Vorteil, ja. Ah, Lucy! Ah, deswegen nimmt er immer Kurve, Alter. Das gibt's nicht. Ja, aber ja. Oh mein Gott. Ach so, crazy kann. Ah, okay. Das ist die intensivste Session, Alter, die ich je habe. Ja, das Sniper ist schon wieder. Und ich fahre in dem Kettenhund rein, Mann. Oh, was macht sie wieder? Schon wieder Ah, ein Sniper. Ja, Alter. Das ist die ganze Boomer. Ey, das sind nur Donations. Wer? Junge, noch nicht. Ja, los. Der schmeißt Hühner gegen Kinder. Bro, drei Raketen bei mir, Alter. Ich bekomme keine, Alter. Was ist das? Lucy. Und ich bekomme verfickte Münze, Mann! Als zweiter Kollege! Sind das furiose Du bist Items, Erster. Alter? Dann mach mal den Gieß weg. Okay. So. Und ich passe schon wieder im Köter rein, Mann, Alter. In den Blechköter. So, oh mein Gott. Ah, jetzt sind der Rot am Arsch, Mann! Ey, chill doch. So, wer ist hinter mir? So ein Peach, Alter. Oh, ein Peach. Ah, Jetzt sind wir wieder Geiti, Lucy du machst es nicht einfach. Wenn der Lucy jetzt nicht. Du machst es mir echt nicht einfach. Kannst dich nicht einfach verpissen? Ja, doch. Kann ich. Ich kann nicht fahren, Mann. Super, perfekt, du bist mir ein Riesen. Was für ein Arsch, Alter! Nein, ohne Witz. Du hast es wollen! Du Ohne Witz. hast es! Was ist passiert? Ich habe dir nur einen Ohne Gefallen Witz, getan. das ist Mobbing auf dem höchsten Niveau. Du hast Oh mein Gott, verpiss dich! Ich hab's gemacht! Geiti! Mann, Geiti! Siegesgeheim! Boom, Alter! Oh, wo Egal. ist der? Oh, Wo, Jan. wo, Wo ist der Janu? Nein, Alter, okay. Okay, ist der. Ja, wo ist der Lucy Jan? ist hinter mir. Lucy ist hinter mir. Okay. Sebi, ich bin wieder vor dir. Ja. Egal, wenn ich jetzt Ja, ihr könnt machen, was ihr wollt. Am Schluss auch nicht der Pokal, also von dem her. Jano muss von Sebi sein, Sebi muss von Lucy sein. Ja, Janu kann eh nicht einholen. Wenn er letzter wird. Ja, hast du jetzt schon aufgegeben, Alter. Du bist ein Lacher, Digga. Ja, was ist? Wie wird er nicht holen? Egal, Alter. Du musst trotzdem den Anspruch haben, vor ins Landen. Sebi, wie, es ist einfach so. Alter, Sebi nicht Du wirst Abkürzung, Alter. immer hinter mir sein. Egal wo. Die 200 nicht. Ich bin nur vor mir gewesen. Halt Fresse, Alter. 200 haben wir nie gespielt, Alter. Nie. Ich weiß nicht, wo du was du redest. Sebi, also 200er habe ich nicht. Pisset euch! Ah, hey, wer schmeißt mit Bomben um? Ja, nu! Mit Bomben spielt man nicht! Nein. Was mir Ist nur ein scheiß bisschen, Banane. ist ein bisschen wordy, weißt du. Lucius, halte Abstand von mir, mein Lieber. Ich schieße den Lucy Du an. bist nicht. Da kann nicht sein, dass er nicht vorne Wo ist der an? Der hat extra abbremst, Alter, damit ich schiesse. Der Lucy? Ja, Alter, der hat drei Pilze gehalten und der hat bremst, Der ist Alter. dritter Platz. Alter, was für ein Taktiker, Digga, Alter. Der hat das Idiot gespielt. Ja, Alter. Der hat den Stream sicher offen, Alter, noch einmal, Alter. Und der schaut mir zu, Alter. Wallah. Wallah billah. Bismillah. Ew. Gib mir Doubles. Ja. Ich muss einfach den Lucy brechen. Oh, der ist schon gebrochen. Ja, mach ich mir keine. Der Lucy definiert. Ich hab doch einen Boomerang geschossen, Mann! Der blaue. Ja, Boomerang von mir. Wie lange hat das Ganze? Nein. Ich hab gesagt, wir schmeißen keine Bomben. Wer hat getroffen? Alter, wer. Alter, es ist No Nut November, hört auf zu wichsen, Mann! Jeez. Wer ist der Mann, Alter? Jano, Alter, Kollege. Bro, chill mal. Nein, ich chill nicht, Alter. Ich kann nicht chillen, Bro. Alter, alle, hinter mir, alle Sterne, Digga, Alter. Hört mal auf! Und wer ist der Winner? Winner ist Janu. Winner, Winner. Da. Chicken Dinner. Weiter. Okay. Ist okay. Vor Lucy. Richtig und richtig. Der Lucy ist durchgereicht worden. Der ist 10. oder so. Oh, shit. Ah, schade, keine 100 Punkte, Alter. Schade. Boah, Alter, was ist das für eine Session gewesen, Alter? Egal, Lucy ist nicht. Ah, Kollege. Wo ist der Lucy? Oh mein Gott. Wow. Und Sebi, Chat. wieder mal.